Nach Rilkes Tod Verwandlung Ich ahne, mir ist nicht gegeben zu halten Mit zitternden Händen geliebtestes Gut. Du nahmst mir den Anfang, du nahmst mir das Ende, O furchtbare Weltmacht, mein eigenstes Blut. Ich stehe auf schwankendem Heute im Dasein Und neben und unten und oben ist mehr. So nimm, was je lieb war und blühte und hoffen Und lass nur die eine, die göttliche Wehr, Was jemals du raubtest den willigen Händen, Das münde als Sturzbach ins stärkere Herz. O heile Verwandlung, o seliges Du-Sein, Unhaltbarer Jubel im bittersten Schmerz.